Omi von Eva K. Kühn Deine Tür war offen. Ich ließ mich ein, ging durch den Flur bis zur Küchentür, Vorsichtig, dass die Dielen nicht gnarrten. Ich schau durch die Scheibe, Sehe dich am Fenster sitzen mit deiner Strickarbeit. Dein krauses Haar schloh weiß, von Sonne durchglüht. Ein Heiligenschein, dein Blick ist ernst. Sag, um wen sorgst du dich gerade? Ich klopfe leise an das Glas. Du weißt sofort, dass ich es bin, Die dir immer diesen scheinbar unbeobachteten Moment stiehlt, Der voller Vorfreude ist auf deine Freude. Strahlend kommst du mir entgegen, Deine Hände verschränken sich vor der Brust. Danke, lieber Gott, dann öffnen sie sich weit Für mich zu Hause.